Hallo, ich heiße Heidelonor Bak und bin eine Mitarbeiterin der Abteilung für Marketing und Soziales des Sanitätsbetriebs Nummer 3. Heute erfahren Sie, wie man Stürze vermeiden kann. Wenn Sie zu Hause sind, bewegen Sie sich bitte regelmäßig. Tragen Sie geschlossene Schuhe in Ihrer Größe ohne Schnürsenkel und mit rutschfester Sohle. Meiden Sie nasse Böden und verwenden Sie keine Poliermittel wie Wachs. Entfernen Sie alle Hindernisse, über die Sie stolpern könnten, wie Kleinmöbel, Teppiche oder Kabel. Montieren Sie Haltegriffe bei der Badewanne, dem WC und der Dusche. Legen Sie rutschfeste Matten in die Badewanne und in die Dusche. Sorgen Sie für gute Beleuchtung im Haus und schalten Sie das Licht ein, wenn immer Sie ein Zimmer betreten. Halten Sie eine Taschenlampe am Nachtkästchen bereit. Verwenden Sie ein Nachtlicht, falls Sie nachts aufstehen müssen. Benutzen Sie immer Treppengeländer bzw. Haltestangen in gefährlichen Situationen. Verstauen Sie Gegenstände, die Sie täglich benutzen, in Augenhöhe, damit Sie ohne Hilfsmittel erreichen können. Um Stürze zu vermeiden, klettern Sie bitte nicht auf Stühle oder Hocker, sondern entfernen Sie instabile Möbelstücke. Wenn Sie Schwierigkeiten beim Aufstehen haben, stellen Sie die Rückenlehne Ihres Stuhles an die Wand. Lassen Sie Ihren Gehstock oder Ihre Krücke von einem Physiotherapeuten des Sanitätsbetriebs auf Ihre Körpergröße einstellen. Ersetzen Sie immer die rutschsicheren Gummistoppel der Gehbehilfe. Stehen Sie nicht zu schnell auf, um Schwindelsituationen zu vermeiden, und seien Sie vorsichtig, wenn Sie sich beugen. Nehmen Sie immer stabile Positionen ein. Verwenden Sie Ihre Brille wie vom Arzt vorgesehen und machen Sie regelmäßig Kontrollen beim Augenarzt. Nehmen Sie eventuell verschriebene Medikamente regelmäßig ein und beschränken Sie den Alkoholkonsum. Auf der Straße geben Sie bitte auf sich bewegende Fahrzeuge Acht, um bei einem Ausweichmanöver nicht zu stürzen. Nehmen Sie das Fahrrad nur, wenn Sie sich dabei auch sicher fühlen. Vermeiden Sie bitte eisige und nasse Fahrbahnen. Entscheiden Sie gemeinsam mit Ihrem Augenarzt, ob es für Sie nicht besser ist, Leichtsichtbrillen außer Haus nicht zu verwenden. Nehmen Sie sich Zeit, wenn Sie den Fuß vom Gehsteig auf die Straße setzen. Nähern Sie sich dem Gehsteigrand langsam und aufmerksam. Achten Sie beim Betreten und Verlassen von Geschäften auf Höhenunterschiede, Teppiche und nasse Fußböden.